Ab heit geht doch die Winterzeit wieder los. Aber drei ich di jetzt viere oder zruck? Ich glaub, viere. Ich glaub, zruck. Oder vielleicht doch viere. Von drei auf zwei. Also. Hä? Das ist doch ganz einfach. Um 3 in der Früh stellst die Uhr auf zwei zurück. Dann fehlt uns doch e Stund. Nein, im Gegenteil. Wir haben eine Stunde länger, weil es um 3 erst 2 ist. Genau. Verstehe ich. Ja, es ist schon 2. Also, eigentlich nach der neuen Zeit 12. Eins ist. Eins und eins ist zwei. Siehst? Also doch zwei. Ah, schlaf weiter. Also mir wird das jetzt alles zu blöd, ich wart doch net bis 3. Ich dreh jetzt die Uhr um e Stund zurück. Und es schleicht euch jetzt. Aber es ist ja erst 12. Genau. Also kann man. Raus! Sag einmal. Ja, ja, ja. Hallo. Ich will gleich jetzt wieder sein muss. Wahnsinn.